Himmel ist blau. Bleibend ist deine Treue. Hallo. Machen wir wieder Andacht. Mhm. Okay, alles klar. Gleich geht's los. Herzlich willkommen auch heute wieder zum Losung und Lehrtext-Treffen. Es gibt manchmal in unserem Leben Erfahrungen, die wir ja als Versuchung einordnen. Da gibt es zum Beispiel in der Werbung die zarte Versuchung, das ist ein Hinweis auf den sogenannten besten Schokolade der Welt. Oder es gibt andere Versuchungen, es gibt eine ganze Menge Versuchungen. Was ist der Zweck der Versuchung? Nun, unter anderem, damit man etwas tut, was man eigentlich nicht sollte, sonst wäre es ja keine Versuchung. Ne? Also ich denke immer in diesem Kontext, ist der Begriff Versuchung zu verstehen. Im heutigen Losungstext werden wir auch auf dieses Wort hingewiesen. Und hier wird der Herr im 5. Buch Mose, also im Deuteronomium, Kapitel 15, Vers 4, wo er sagt, der Herr dem Volk Gottes, und auch dir und mir dann, der Herr, euer Gott, versucht euch, um zu erfahren, ob ihr ihn von ganzem Herzen und von ganzer Seele lieb habt. Also 5. Mose 13, Vers 4. Ich hatte ein wenig Schwierigkeiten mit dieser Aussage, weil ich bin davon überzeugt, dass der Herr sowieso weiß, jeden Gedanken der Vergangenheit, auch der Gegenwart und auch der Zukunft, das sich in deinem und auch meinem Kopf abspielt oder abgespielt hat oder abspielen wird. Also, warum muss der Herr das erfahren? Ich glaube, es ist eher, damit wir erkennen, damit wir begreifen und damit wir erfahren, ob wir ihn von ganzem Herzen und von ganzer Seele lieb haben. Also das ist ja auch schon einmal ein Hinweis, den der Herr Jesus ja auch einmal gegeben hat, als er gefragt worden ist nach dem größten oder höchsten Gebot. Und da hat er eben gesagt, Gott von ganzem Herzen, von ganzer Seele, ja mit seiner ganzen Kraft zu lieben. Und Gott weiß ja ganz genau, wie es um uns bestellt ist. Aber wir wissen es nicht immer. Wir denken, dass es so ist, aber in Wirklichkeit ist oft unser Herz ganz, ganz woanders verankert. Aber Gott will, dass wir auch darüber nachdenken. Ist er wirklich unsere ganze Liebe? Ist er wirklich von ganzem Herzen unser Gott und Herr und Heiland? Oder sind wir nur halbherzig bei der Sache? Was für eine Herausforderung. Also hören wir uns noch einmal diesen eigentlich monumentalen Vers an. Der Herr, euer Gott, versucht euch, um zu erfahren, oder damit ihr erfährt, ob ihr ihn von ganzem Herzen lieb habt. Also so, denke ich, wäre die Übersetzung präziser. Also da müsste man jetzt einmal nachschauen im hebräischen Urtext, ob es tatsächlich so ist. Ja, im Lehrtext, da haben wir auch eine ganz wertvolle Aussage im Neuen Testament. Da wird uns etwas gesagt von Gottes Treue. Im Gegensatz zur menschlichen Treue, die ist einfach so, so anders. Gottes Treue ist, sie versagt nie. Der Mensch kann sehr schnell untreu werden. In seinen Versprechen, in seiner Beziehung zu seinem Ehepartner zum Beispiel, da kann das und geschieht das ja auch heutzutage sehr, sehr oft, wo Menschen auch untreu werden, ihrem Versprechen, das sie einst abgegeben haben, treu zu sein, ihr Leben lang. Aber der Lehrtext sagt uns, Gott ist treu und der euch nicht, was?
da euch nicht versuchen lässt, über eure Kraft oder Vermögen in einer unter anderen Übersetzung, sondern macht, dass die Versuchung so ein Ende nimmt, dass ihr es ertragen könnt. Also Gott setzt uns nie etwas aus oder lässt nie etwas zu in unserem Leben, was wir nicht mit seiner Hilfe bewältigen können. Was für eine Sicherheit, was für eine Geborgenheit. Na, er überfordert uns nicht, keinem von uns. Und er hilft uns auf, wenn wir mal versagen, wenn wir untreu sind, so ist er dennoch treu, heißt es ja auch. Schön, dass du dir heute wieder die Augenblicke Zeit genommen hast, wieder dabei zu sein. Und ich wünsche dir auch wieder einen schönen und auch einen erfüllten Tag. Bleib treu. Servus. Bleibend ist deine Treu, o Gott, mein Vater. Du kennst nicht Schatten, noch wechselt dein Licht. Du bist derselbe, der du warst vor Zeiten. An deiner Gnade ist niemals gebricht. Ob es der Frühling ist, ob Herbst, ob Winter, ob ich den Sommer seh in seiner Pracht. Du hast die Welt hier geschaffen zum Zeugnis, dir nur zum Ruhm und zum Preis deiner Macht. Bleibend ist sein Liebstes für Sünder, führet im Opfer die Schöpfung zur Ruhe. Bleibend ist deine Treu, bleibend ist deine Treu. Morgen für morgen dein Sorgen ich seh. All meinen Mangel hast du mir gestillet. Bleibend ist deine Treu, wo ich auch bin. Bleibend ist deine Treu, bleibend ist deine Treu. Morgen für Bleibend ist dein